Eine österreichische Kleinstadt an der Grenze zu Deutschland, hier unübersehbar in der Zeit des Nationalsozialismus. Soweit so normal damals und doch kein Ort wie jeder andere, denn hinter diesen Mauern wurde 1889 Adolf Hitler geboren. Dort verbrachte er zwar gerade mal sein erstes Lebensjahr nur, doch Geburtshaus bleibt Geburtshaus. Das Gebäude ist ein Politikum. Seit Jahren findet Österreich keine Lösung im Streit über dessen Zukunft. Grund für den Dokumentarfilmer Günter Schweiger, Historie und Gegenwart dieser 4 Wände genauer zu beleuchten. Bevor der Film heute in den österreichischen Kinos anläuft, haben die Bewohner von Braunau am Inn ihn gesehen. Anna Tillack war dabei. In Braunau gießt es in Strömen. Trotzdem haben sich interessierte Bürger an diesem historischen Ort versammelt. Vor Hitlers Geburtshaus findet eine Filmpremiere statt. Wer hat Angst vor Braunau? Wenn ich euch jetzt frage, wer ist jetzt schuld an dem Ganzen? Da fällt uns wahrscheinlich genau ein Name als erstes ein. Der Adolf Hitler. Genau. Verantwortung übernehmen braucht Mut und tut oft weh. Und es fehlt oft den Menschen, es fehlt oft Österreich. In dem Dokumentarfilm Wer hat Angst vor Braunau geht es um dieses Haus. Das Haus, in dem am 20. April 1889 Adolf Hitler geboren wurde. Und darum, wie Österreich mit diesem Erbe umgeht. Wir können uns der Geschichte nicht verschließen, wir können die Geschichte nicht wegsperren. Wir müssen endlich die Türen öffnen unserer Täter, Mitläufer, Mitwissergeschichte gegenüber und nicht ewig und weiter verschließen und zu versuchen, Fassaden und Fassaden auszutauschen. Damit wird es nicht besser. Während der NS-Zeit nutzten die Nazis das Gebäude für Veranstaltungen. Auch Hitlers Kinderbilder wurden zu Propagandazwecken gezeigt. Nach dem Krieg zog ein Heim für behinderte Kinder in die Räume. Doch seit 2011 Leerstand. Eigentümerin ist nun die Republik Österreich. Seitdem gibt es Streit, wie es mit dem Haus weitergehen soll. Abreißen schlug der frühere Innenminister Sobotka vor. 2 Expertenkommissionen und einige Jahre später der neue Plan. Die Polizei soll in das Hitlerhaus einziehen. Evelyn Doll von der Bürgerinitiative Diskurs Hitlerhaus findet, die Politik habe Braunaus Bürger übergangen. Diese jahrelange Debatte ist mittlerweile aus meiner Sicht zur Groteske mutiert. Österreich stellt sich hier auch international nicht gerade vorbildlich dar, was den Umgang mit einem unerwünschten Erbe angeht. Wenn wir uns daran erinnern, welche Rolle die Polizei in der NS-Zeit gespielt hat und gerade zu den Anfängen Hitlers, dann ist das wirklich keine gute Parallele, um das mal so zu sagen, wenn man hier die Polizei reingibt. Ihre Bürgerinitiative hat eine repräsentative Umfrage in ganz Österreich in Auftrag gegeben. Das Ergebnis? Mehr als die Hälfte der Befragten sprach sich für eine Weiternutzung im geschichtlichen Kontext aus. Also eine Art Museum, ein Haus der Verantwortung. Eine Polizeistation finden nur 6% gut. Das Innenministerium erklärt dazu, man wolle der Liegenschaft ihre mythische Anziehungskraft entziehen. Doch ungeliebte Besucher dürfte das kaum abschrecken. Regelmäßig pilgern Neonazis wie diese ungarische Gruppe zum Haus. Auch Regisseur Schweiger traf für seine Doku Menschen, die an Hitlers Geburtstag Blumen oder Kerzen abstellen. Und Sie sind kann man Sie sagen, ein Verehrer von Adolf Hitler? Das bin ich, kann ich wirklich offen sagen. Und wie kommen Sie dazu? Ja, ich bin halt Nationalsozialist, ja. Bin aber nicht jetzt direkt rechtsradikal. Ja. Also ich schlage niemanden zusammen und hau keine Fensterscheiben ein und nichts. Gell. Also ich bin halt einfach nur rechts. In Braunau stößt der Film an diesem Abend jedenfalls auf großes Interesse. Die Menschen hier wollen sich der Geschichte des Hauses stellen. Dass ich in diesem